Sag mal, was liest denn du da, Joe? Was ist das für ein Zeug? Das sind Übungen für meinen Kopf, Terry. Damit ich schlauer werde. Ah. Wusstest du, dass der, die das Quadrat der Hyp... Zeig das mal her. Du sollst mir das zeigen, verstanden? Gestell, Dr. Angelo, du bist hier, um zu arbeiten und nicht um zu lesen. Kein Wunder, dass du dich in letzter Zeit so verändert hast. Lass doch dem Jungen das Buch, Francis. Das schadet doch niemandem was. Du bist wirklich ein frommes Arschloch. Jetzt gib mir Blut und Stift, ich schreib dir dein Karma, bring dir slawisches Gift, verlang danach nach Baba Yaga. Alles, was ich sage, wird zur Redensart wie Belzebub. Alles, was ich mache, ist wie Gottheiten smart und klug. Nun gut, ich schau nach oben, mach auf Themis für die Thesis, was ich will. Glaubenseifer, lies. Ich bin groteske, kafkaeske, zerronnendes Regime, buchstäblich Imp, Religion als Maxim. Die Gea zeigt instinktiv Vorsicht unter Welt, Sehnsucht nach Haus, die uns beiden missfällt. Gedanklich in Berlin, raus aus dem Hades, bitte. Es war Kampf mit dem Dämon aus der Grube in der Mitte. Das Resultat war Spaltung, von Kopf bis Kimme. Lass mich leben, sagte Cerberus mit seiner Kupferstimme. Wir tobten wenig um den alten Honigkuchen. Er verblutete, ich riss mich los, den greisen Fährmann suchen. Am Fluss des Hasses angekommen, seh ich Schatten irren. Unter mir die Barke kalt, wie der Schweiß auf meiner Stirn. Charon ganz trocken. Verstört, verwirrt und auch geplant. Schob die Zunge hoch und gab ihm sein Gold und Geifer. Lass den Spruch bis demnächst, anderer Ort, andere Cypher. Plötzlich wart ungestört auf dem Platz der Midgard. Du rufst mich an, jene Frau, die meine Wege pflastert. Du sagst, der Med ist leer und die Heidrun nun tot. Ich sag, was geht, lass einen bauen, denn hier gibt es kein Verbot. Lass uns leben, lass uns gehen, lass uns einfach Wunder schauen. In dem Land, das entstand aus wahrhaft großen Augenbrauen. Große Augenbrauen. Formgebung Mittelerde, unser Feucht, sein Blut. Grüne Männer gilt es zu bestaunen, Anmut. Ich hab die Blätter im Bart, sprech zur Natur. Trag die Wolken im Hirn und verliere ihre Spur. Das nächste Chapter, Schritte bleiben aus. Orpheus, Liebe wand sich ab, Butterfly Kreuz. Nun am Auswildern, rotes Land, unterm Schutz vom linken Auge. Horus, der Mann, Isis, mein Glaube. Feder oder Taube, ich verlang nach Heilung. Diffuser Blick aus der Gaube. Politische Teilung. Es ist gut zu gehen, Recht zu sprechen, Sirona zu begegnen und in See zu stechen. Auf dem Leto unvergessen, intensiv, Neuanfang gestärkt vom Soma. Neuer Tatendrang, Wagenführung durch Epona, was Teil der Krieger. Erstgriff zu Lyra spiel ich Ymir seine Lieder. Trunkenheit, Völlerei an Urkuhlen drin, entwuchs namenlose Kinder, welche Frau und Mann sind. Weit entfernt zur Welt, Esche, analog zum Fiskus, tauchen wir tiefer Schlaf. Ich habe meine Dosis selbst erhöht. Die virtuelle Realität ist nicht nur eine Simulation, sie ist eine völlig andere Welt, eine neue elektrische Dimension. Sie ist Utopia, Doktor. Sie ist Utopia, Doktor. Sie ist Utopia, Doktor. Am Südwestfuß des Parnas wurde ich wach, im Tempelbau von Delphi. Bat man zum Schach. Günstlinge des Apolls, bereits 50 Jahre wach, verloren königlich das Spiel, verbrannten den Tarnach.
Unterdessen traf ich Daphne, für Liebschaft unempfänglich. Sport führt zu Rache, der Falsch ist unumgänglich. Vater, schwere Taubheit befällt die Glieder. Mit der Lorbeer geschmückten Leier mach ich heut noch Lieder. Küsse für dein Holz, dies zittert die Rinde. Ich verkünde Sprüche für Taube und Blinde. In der Summe deiner Taten wird der Pfad beschritten. Das Orakel sagt, geh nach Japan inmitten. Gesagt, getan, himmlisch rührenden Wasser, Salz tropft von der Spitze, ich bin der Erblasser. Der Insel Onogoro, zu der er einlädt, es war der Ritos im Palast, darum sie fortbesteht. Lies den Kindern heute vor, spiel letztmals die Lyra, sie faseln Geschichten vom Hund, dem Märtyrer, und sind bestürzt über so viel Dunkelheit. Ich sag, das passiert, wenn die Sonne in der Höhle bleibt. Also nehmen wir Erkenntnis und blicken nach vorn, streifen ab den Staub, die Dunkelheit, den Zorn. Die Reste sammeln wir, kugeln sie hoch zum Brand. Das einzige Trauma, das bleibt, sind kalte Wälder in Deutschland.